Ja komm Simba, ja Simba, komm Simba, ja komm Simba Bimba, runtergefallen, Entschuldigung. Ja, da ist der Simba wieder, ja Simba, ja Simba, ja Simba, ja Simba, ja Simba, ja Simba, so jetzt sitze ich besser, jetzt klappt das auch, ne? Kannst auch kauen. Sieht man dein Flick ab und zu auf den Rücken, wie hast du heute Frontline draufgekriegt, ne? Musste leider sein, ne? Bin ja kein Fan von, aber manchmal muss es leider sein. Ja, aber fein, ne? Ihr wollt dann nicht gestreichelt werden, ne? Das riecht dann so lecker, da wollt ihr einfach nur Haps Haps machen, ne? Ja, nur den interessiert das wirklich nicht, der Dagi ist da völlig uninteressiert. Was ist los Simba? Ja, geh mal gucken nach dem Futtertopf, ne? Oh, ein schöner Brummer, aber der war schon immer brummig. Großer K...